Herzlich willkommen zu einer neuen Folge, zur sechsten Folge Drug Dealer Simulator. Es ist immer noch die gleiche Aufnahme. Ich habe jetzt ein paar Stunden gewartet. Letztes Mal haben wir gerade die Polizeistunde gehabt und ich habe jetzt ein paar Stunden gewartet. Mittlerweile ist es 6 Uhr morgens. Wir haben immer noch Polizeistunde. Und ich habe gefunden, ich schmeiße jetzt einfach die Aufnahme an und wir schauen, was wir noch so machen können. Probieren natürlich, unser Business weiter aufzubauen, immer mehr Geld zu verdienen und Gebiet zu übernehmen, dass wir irgendwann aus unserem huren Drecksloch rauskommen. Und es ist schön, seid ihr dabei, schön schaut dazu. In der letzten Folge, hey, der Polizeifunk. In der letzten Folge haben wir noch irgend so eine lustige neue Droge gemacht, nämlich Flash heisst das Ganze. Da haben wir Bachpulver mit Amphetamin gemischt. In einem Verhältnis 2:1 von Amphi. Also 2 Gramm Amphi, 1 Gramm Bachpulver. Ob das Ganze gut rauskommt, werden wir heute wahrscheinlich sehen. Wir werden das an irgendwelche unschuldigen Menschen verteilen, sobald die Polizeistunde durch ist. Ich würde sagen, in dieser Zeit bestellen wir einfach mal noch beim Eddie ein bisschen Nachschub, weil uns geht langsam aber sicher der Stoff aus. Eddie, mein alter Freund, kannst du uns ein bisschen etwas schicken? 280 Steine können wir jetzt ziehen. Ich glaube, wir ziehen mal ganz viel Amphi. Also ganz viel. Nein, warte mal, irgendwie 30 Gramm. 210. Weil ich glaube, Gras haben wir noch relativ viel. So ist das gegangen. Lass mich überlegen. Das geht. Ja, ich weiß. Ich weiß. Ich weiß. Ich weiß. Ich weiß. Ich weiß. So. 14 Gramm Marihuana und 30 Gramm Amphetamin kannst du mir bitte schicken. In der Zwischenzeit checken wir mal, was wir noch so haben an Beständen. Wir haben nämlich noch 37 Gramm Marihuana und 4 Gramm Amphi. Aber weißt du was, wir haben hier noch ein Päckchen, oh Gott. Wir haben hier noch ein Päckchen Gras. Das brauchen wir eigentlich nicht dabei zu haben, so, weil jetzt verschenken wir ja unsere eigenen Drogen. Dann können wir das mal da rein tun. Dann wären da 38 Gramm. Voilà. So, und dann können wir Bestellungen annehmen. Von unserer. Was hat er gemeint? Da, eine Stunde und 5 Minuten. Okay. Unsere Dealerin bestellt 11 Gramm Gras. Bambinos sind Gras, habe ich gelernt, das ist mir neu. Selbstverständlich bringen wir dir. Der Adrian, der hat auch gerne ein bisschen 8 Gramm. Du, jetzt werden die Bestellungen grösser. 2 Gramm. 4 Gramm. Ja, toll. Wenn wir Amphi bestellen wie ein Morgen und weniger Gras, bestellen alle nur noch Gras. Zwei alle nur noch Gras. Ist klar. Amphetamin. 2 Gramm. Und ich habe 30 Gramm bestellt. Bravo, Timo. Es ist immer noch Polizeistunde, man. What the fuck? Hoffentlich hört es um 7 auf. Ah, nein, die Amarena will 11 Gramm Amphetamin. Oh, haben wir noch so viel? Denke nicht, wir haben noch 4 Gramm. Aber dann können wir zumindest fangen wir unten an. Der Damien nimmt 2 Gramm Amphetamin. 2 Gramm Amphi, das kannst du haben. Dann. Aha, ich halte jetzt, die wollen ja auch noch Amphetamin, die anderen da. Ich komme aber nicht raus mit diesen komischen Bimbolino und Bambolino und was sie alles, wie sie so nennen. Wörter, die ich noch nie gehört habe. Oh, Polizeistunde aufgehoben, schön. Ja, fuck, wir haben Lieferengpass. Ja, wir bringen einfach mal in dem Fall das Gras raus. Das war einmal 8 Gramm, das einmal 5 und einmal 3. Und einmal 2 Gramm. 2 Gramm. Das ist ja gleich gut, habe ich viel Amphi bestellt. So. Gras ist soweit gut und der Rest muss einfach warten. Ich hoffe jetzt, der liefert schnell, verdammt. Und unterwegs. Aha, Arbeitsstationsmodus, Entschuldigung. Gut, gehen speichern und dann säckeln wir los. Was haben wir eigentlich für einen Tag? Sehen wir das so? Montagmorgen um 7 Uhr der Dealer unterwegs. Ihr kennt es. Der frühe Vogel fängt den whatever. Jetzt wäre was bestellt. Verdammt, jetzt müssen wir die 8 Gramm zum Adrian bringen. Der Adrian ist da vorne rechts. Dann werden wir doch zuerst das grösste Pack mal los. Oh, hey, hey, hey. Hey, willst du mal etwas Neues probieren, Homie? Ich habe dir etwas ganz Geiles im Fall. Ich habe dir nämlich eine Packung Flash. Ganz geiler Scheiß. Rest in peace. Oh, rest in peace, Alter. Du bist am Arsch. Tut mir leid. Ich glaube, von dem hat sich aber der Name gemerkt. Scheiße, ich glaube, von dem hören wir aber auch nie mehr etwas. Vermutlich. Also links von uns. Auf der Lauer, hinter der Lauer sitzt ein kleiner Adrian. Hallo! Du hast ganz normal 8 Gramm bestellt, gell? Das ist 1 5, 1 3. Ich danke dir, Edu, geiler Siech, merci. Tschüss. Nachher haben wir noch einmal Gras. Und zwar für Robin. Wo ist der Robin? Der Robin ist da vorne links irgendwo. Okay, gehen wir mal schauen, wo der Robin ist. Hey, Adrian. Robin? Ah, Gottverdammt. Jedes Mal. Es tut mir leid. Ich habe so viele Kollegen, die Robin heißen, und darum ist für mich Robin ist immer automatisch ein Typ. Tut mir leid. Ist natürlich auch absolut okay, als Frau Robin zu heißen. Sorry. Vielleicht war es aber auch mal ein Mann gewesen. Und weg ist sie. So, jetzt sollte eigentlich unser Päckchen dann mal kommen, weil sonst haben wir das Problem, weil die warten natürlich alle auf unseren Stoff, also auf ihren Stoff. Verdammt. Ha! Perfekt. Industriezone. Wo? Hier. Gerade neben der. Ah, das ist ja perfekt. Hoffe, ja gut, nein, ich muss ja eh noch abpacken, verdammt. Ich gehe lieber hinten durch, auch durch den Tag. Ba, ba, ba. Suchen Pile of Pallets. Ja, 30 Gramm Amphetamin und 14 Gramm Marihuana. Schön. Jetzt, wie viel hat die andere bestellt? 11 Gramm Amphi. Können wir das gleich so liefern? 2 Gramm Packung. Ja, nein, ja, nur das hure Flash noch. Der kann ich nicht Flash geben. Also noch nicht. Was ist mit dir da vor? Willst du ein bisschen Flash? Hey. Willst du ein bisschen Flash? Willst du Flash? Das ist eine Box. Willst du Flash? Hey. Hey, willst du Flash? Ich glaube eben, wir können nur in unserem Gebiet neu, also den Leuten irgendwelche KK drehen, oder? Wenn wir gerade jemanden sehen, nehmen wir den noch. Zum Beispiel die schöne junge Dame hier. Hey, willst du ein bisschen Flash? Hey? Flash? Okay. Besser. Also für sie, für uns nicht. Mal die Aufnahme läuft. Schön. Gut. Weißt du, ich laufe einfach mal easy mit 30 Kilo, 30 Kilo, 30 Gramm Amphi und ja, man wird fahrlässig, man kennt's. Okay. Das Flash behalten wir im Sack, das Amphi. Kann ich das eigentlich nicht direkt in die Schale tun? Ja, okay. Das wird langsam mehr, hä? Also wenn sich das Amphi verkauft, unser Flash meine ich natürlich, die beste Droge der Welt. Gibt's gut, ich komme mir irgendwie falsch vor, wenn ich das sage. Die beste Droge der Welt. Oh Gott. Ja, Amphetamin ist blau, das weiß doch jeder. So, dann haben wir hier 14 Gramm, hier 20 Gramm. Okay. Dann haben wir noch ein Nachfüllpäckchen Marihuana und noch ein kleines Nachfüllpäckchen Marihuana. Da haben wir wieder 40 Gramm. Und da liegen 2 Gramm, aber die können wir sicher brauchen. Können wir die F aufheben. Gut, F. Also wir brauchen, jetzt müssen wir ein bisschen pressieren, verdammt. Einmal 11 Gramm Amphi für unsere Dealerin. Einmal 10 und einmal 1. Dann brauchen wir 4 Gramm, 4 Gramm und 2 Gramm. Was haben wir hier noch drin? Und da können wir noch. Da können wir noch 2 rausnehmen. Und 2 mal 4. Hey, würdest du mal. Nein, nein, nein! Oh, das ist fast fortgeschossen. 2 mal 3 ist das gewesen, hä? 2 mal 3 Gramm. So, dann haben wir gepackt und sind eigentlich ready für zu ausliefern. Wir haben noch 100 $ bei uns. Ja, langsam, langsam aber sicher läuft der Robo da. Speichern, gell? Ah. Oh, das geht los. Mal schauen, woher. Also zum James über. Ganz normal laufen. Wir machen nichts Gefährliches. Wo ist der James? Da, James. Hey Homie! Hui, hallo. Ich habe etwas Schönes für dich. Schau da, lecker Amphetamin. Der will 4 Gramm und nicht 3 Gramm. Timo, was machst du? Manchmal habe ich den Ring einfach irgendwo. Fuck. Warum hat jetzt der 4 Gramm? Ist das so gestanden? Oh, ich habe es einfach nicht gelesen. Können wir das abbrechen? Weil ich kann es schon geben, aber dann. Ja, 2 mal 4. Oder hättet ja etwas können sagen. Aber weißt du was, jetzt bringen wir zuerst mal das grosse Pack fort zu unserer Dealerin. Dann sind wir das einfach mal los. Oh fuck. Komm, lauf, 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 lauf. Da kommen wir nicht drüber. Das habe ich schon mal probiert. So. Baby. Weil du das letzte Mal so gut hast gemacht, ich habe dir noch mal ein bisschen Stoff. Und zwar einmal 10, einmal 1, gibt 11 Gramm. Have fun damit. So. Also jetzt müssen wir einmal 2. Mal ruhig. Einmal 2 und 2 mal 4. Und wir haben dabei einmal 2 und 3 mal 3. Wir Gut, das Zweierpäckchen können wir ja noch abliefern, aber welcher ist das, der das Zweierpäckchen will? Das ist der Damian. Der ist zum Glück da vorne irgendwie so ein bisschen rechts und dann so ein bisschen links und dann so ein bisschen rechts, so ein bisschen links, links, links. Damien? Damien! Damian! Hast du den Damien gesehen? Fuck, viel zu weit. Hä? Da nicht. Kann das sein? Damien? Irgendwo dahin? Damien? Damien? Ich sehe nicht. Ah, da hinten. Ah, musst nicht gegen so Versteck halten. So, eine Packung Fleisch. Wenn wir die noch so oben drauf geben. Scheint nicht. Hier könnt ihr. So, jetzt haben wir einfach noch 3x3 Gramm. Warum auch immer. Was ich da geträumt habe, weiß ich auch nicht. Weil wir müssen haben 2x4. Oh, hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Ich habe etwas hure Gutes für dich im Fall. Wirklich. Schau mal. Das nennt sich Flash. Das kommt aus Europa. Musst mal probieren. Wirklich top. Ja, ganz ruhig. Und hey, du. Hey, dir hättest du schon noch etwas. Alter, die werden alle so sterben. Oh, Cops. Nein! Nein, jetzt ist der L hässig. Nein, aber der L ist doch gerade ein neuer Kunde gewesen. Nein, und der andere ist sicher jetzt auch weg. Fuck. Ich bin einfach nicht so schnell, liebe Leute. Es tut mir ja leid. Produkt verpacken. Da brauchen wir jetzt nur noch 1 4, oder? Also 1 eigentlich 1 1. So. Ah, weil man nicht 4 kann machen kann, habe ich das so. Ja, darum. Ich habe vergessen, einer Päckchen zu machen. Okay, so. Probieren wir den noch zu schaffen, bevor. Weil irgendwann werden sie natürlich noch abgepisst und verpissen sich. Der James, der ist irgendwo da hinten. Sollte nicht leichtsinnig werden. Hey, Bibe. Hey James, merci fürs Warten, tut mir leid im Fall. Wirklich. Hier ist 1 3 und 1 1 Amphi Amphi Thunder. Puh, das ist ein harter Job. Okay. Jetzt haben wir noch dabei ein Päckchen Fleisch, ein Päckchen Gras und 2x3 Gramm Amphi. Wer ist das da? Du siehst doch aus wie jemand, der würde Fleisch kaufen. Du siehst aus wie jemand, der schon Fleisch konsumiert. Kann ich eigentlich nur neue Leute anwerben in neuen Gebieten? Ist das der Trick? Ist das da, wo ich schon so vertreten bin, funktioniert das nicht? Habe ich irgendjemand vergessen? Mach mindestens 5 Kunden von dem Stoff abhängig. Okay. Und wenn sie sterben, zählt es auch. Zählen sie dann gleich als neue. Hey, hey. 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 Okay. Ja. Hey du. Hey. Hey, hey, hey. Hey. Schau da, super Stoff. Flash nennt sich die ganze Sache. Wirklich mal probieren. Viel Spaß damit. Ah, hier ist alter Marktplatz. Jetzt check ich's von. Ja. Dann würde ich sagen, gehen wir mal zurück ins Häusli. Und mixen noch ein bisschen Fleisch. Ich weiß nicht, ob das wirklich eine gute Idee ist. Kann ich das nicht irgendwie zuerst an mir selber testen? Das habe ich noch gar nicht probiert. Kann ich selber irgendetwas konsumieren? Ich da irgendwie. Quick Use. Item. Wow. Okay, ich habe gerade Amphetamin genommen. Wow. Alter. Alles klar. Ja, ich bin jetzt ein bisschen zittrig und ein bisschen schnell unterwegs. Ich sehe wie. Ja, kann ich noch ein bisschen Gras nehmen, um wieder runterzukommen? Alter. Okay, ja, in dem Fall würde ich sagen, nimm das wieder weg. Oh, Alter. Hey. Kann ich jetzt auch wieder rausnehmen? Scheiße. Ah ja, egal. F. Tabulator, ein Päckchen Gras, zwei Päckchen Amphetamin und ich bin gerade voll komplett aus, was wir haben wollen machen. Darum tun wir jetzt das mal wieder. Hey, ich kann kaum noch. Da ist noch 1 Gramm drin. So ist das gegangen, genau. Gott, hey. Alter, drauf sein ist nicht lustig in diesem Spiel. Ich komme sonst schon nicht Schlag, bitte. Spiel. So. 0 Gramm hinzufügen. Ist das Glas voll? Ja, klar ist es voll. Darum liegt es ja da. Also ich würde sagen, wir probieren jetzt nochmal, wir mischen jetzt mal ein bisschen mehr an. Das Verhältnis war immer 2:1 gewesen, he? Jetzt gehen wir mal einfach risky und na in dem Fall Stoff hinzufügen. Ja. Was nehmen wir? 10 Gramm. Das ist gut viel. 10 Gramm Amphi. Aha, Stoff hinzufügen. Jetzt haben wir jetzt 10 Gramm Amphi. Aha, jetzt ist es plötzlich Gramm und nicht Kilo. Alles klar, hat mich ein bisschen komisch gedünkt, aber 10 Gramm Amphi und 5 Gramm Backpulver in dem Fall. Dann sollten wir ja wieder das Mischverhältnis haben. Können wir das nochmal checken irgendwie? Mixdateis. Jawohl, das ist wieder die gleiche Mischung. Dann haben wir noch 15 Gramm. Ja, komm. Gib ihm den Putzi. Flash. Leute, Flash. Mixdateis sehe ich nicht. Aha. Produkt verpacken. Ja, machen wir das mal in Zweierpäckchen. Nein, weißt du was, Bullshit, machen wir Einerpäckchen. Machen wir 15 Einerpäckchen. Das ist jetzt zum Verschenken. Die Masse des Pakets übersteigt die Masse der Quelle. Neue Zahlungsart verfügbar, checkt man in deiner Bank aus, okay. Wir haben natürlich etwas verloren. Ja, klar. Also machen wir halt 14 Päckchen 1 Grammer erschaffen. Ja, ich habe es verstanden und wir können das. Aha, so. 14,9, ja, dann verlieren wir einfach fast ein Gramm, Alter. Oder bleibt es einfach hier liegen? Okay. Und wo ist jetzt das neue Päckchen her? Neuer Amphetaminmix. Nein, ich wollte ihm noch einen Namen geben. Kann ich das nicht noch? Fuck. Hallo. Jetzt komme ich grad gar nicht mehr klar. Ja, egal. Das nehmen wir auch mit, das nehmen wir auch mit. Das lassen wir da. Das Gras können wir eigentlich auch mal noch hier lassen. Das Bachpulver lassen wir auch da. Das Bargeld lassen wir hier. So, wollen wir es mal wagen, noch auf das Ende von dieser Folge. Gehen wir jetzt raus und knallen uns mal ein bisschen unsere Flashmischung rein. Man sagt zwar, man soll nie sein eigenes Zeug nehmen. He? Ich glaube, ich tue gescheiter zuerst speichern. Einfach für den Fall, dass wir sterben. Liebe Kinder, nicht nachmachen. So, auf dem Eis habe ich es. Okay. Was passiert? Okay. Patrol requested around Two Towers. Over. Nicht wahnsinnig viel. Ich glaube, es fährt einfach nicht ein. Oder haben wir irgendwelche Nebenwirkungen? Bis jetzt sieht das gar nicht so schlecht aus. Das ist einfach purer Bullshit, den wir da verteilen. Aber hey, wir verteilen es ja gratis, also von dem her. Einem geschenkten Goal und so schaut man ja nicht ins Maul. He? Ich habe ein Geschenk für dich, Homie. Ja, aber haben wir jetzt wirklich eins konsumiert? Wir haben immer noch 14. Ich knallen wir jetzt noch mal eins rein. Oh, neue Droge verfügbar. Ecstasy-Pillen. Nice. Talk, neuer Amphetaminmix. Ja, okay, hallo, kann ich bei dir etwas kaufen? Emma, Emma. Ich muss etwas kaufen, was hast du? Oh! Ah, okay, ein mittleres Glas. Wie viel ist da reingegangen? Ich brauche grosse Gläser. Und ein Mörser wäre vielleicht auch kein Scheiß, wenn jetzt Ecstasy-Pillen kommen. Ja, so keine Ahnung, das Game wird mich noch kaputt machen. Nein, wir haben ja noch, komm, später. Aber schön, dass man es kann. Aber sehe ich das richtig? Egal wie viel dass wir hier reinpfeifen, es wird nicht weniger. Was ein bisschen komisch ist, weil dann können wir da Amphetamin reinpfeifen und es wird gar nicht weniger. 3,25 Kilogramm. Ui! Hau rein. Ui! Okay. Ich weiß nicht ganz, ob das so sein sollte. Ja, es gibt auch mal einen kleinen Kick von gefühlt 10 Sekunden. Ja, und wie es weitergeht mit unserem Drogengeschäft, ob die Menschen das werden überleben, wir das selber, jetzt haben wir es wenigstens selber getestet, ob wir das werden überleben mit unserem Flash und was jetzt da mit Ecstasy abgeht, wo wir jetzt dann neu können dealen. Ich glaube, wir sehen immer noch unscharf. Vielleicht werden wir jetzt bling. Okay. Wir sehen uns auf jeden Fall beim nächsten Mal, wenn ihr wollt, wieder. Und es wäre cool, wenn ihr mir ein Däumchen da lasst, ein Abo da lasst, wenn es euch gefallen hat, etwas kommentieren. Ihr wisst, wie es läuft. Es würde mich wahnsinnig freuen. Was willst jetzt du da? Auf jeden Fall. Bis gleich, bis zum nächsten Mal. Ciao. Hey, you, wait! He's running away! Get him! Get him! Suspect on the run! Quick! Fuck, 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 He's getting away! Fuck! To all units. He's running away! Get him! Fuck. Nein! Das ist jetzt. Zum Glück habe ich die Aufnahme noch nicht gestoppt. Genau in dem Moment, wo ich die Abmoderation mache, ficken sie mich und unsere, ja, 100 Steine Strafe und natürlich alles weg. Aber 5 Skillpunkte. Ja, unser ganzes Gras. Unsere schöne neue Drogen. 5, 13 Gramm sind es, glaube ich, noch gewesen. 13 Gramm Fleisch weg. Hey! Gebt mir mein Zeug wieder. Ja, gut, das ist jetzt wirklich gewesen. Wow, was passiert jetzt? Okay. Das ist jetzt wirklich gewesen. Tschüss, bis zum nächsten Mal.